Vor langer, langer Zeit lebte im fernen Osten am großen Fluss Amur der Volksstamm der Nifjen. Kamen viele Fische den Amur heraufgewandert, so waren die Nifjen fröhlich und guter Dinge und ließen sich's wohl sein. Fiel der Fang schlecht aus, schnürten sie ihre Gürtel enger, rauchten Moos und nährten sich kümmerlich von Gräsern. Einstmals, als wieder ein mageres Fischjahr angebrochen war, entschlossen sich die Nifjen aufs Meer hinauszufahren und den Fluss um Fische zu bitten. Wir rufen dich, allmächtiger Amur. Ijohe, Ijohe, Amur. Nimm der Fisch hier und diese Grütze nur. Ijohe, Ijohe, Amur. Schick uns Fische, groß und klein. Ijohe, Ijohe, Amur. Wir wollen ewig dankbar sein. Ijohe. Der Amur rührte und regte sich nicht, und kein einziger Fischschwanz ließ sich blicken. Da hob unter den versammelten Nifjen ein großes Jammern und Wehklagen an. Der Herr des Meeres hatte sie vergessen, und es blieb ihnen nichts anderes mehr übrig, als elend zu verhungern. Plötzlich löste sich der Jüngling Asmun aus ihrer Mitte und sprach zu seinen verzweifelten Brüdern: Es gibt nur noch einen Weg, der uns Rettung verheißt. Ich gehe zum Meerkreis Ternatz und bitte ihn, dass er uns Fische schicke. Schaudernd sahen ihn die Nifjen an, und Pletun, sein Vater, entgegnete ihm: Asmun, mein teurer Sohn, frevle nicht. Lass von deinem Vorhaben ab. Wie kann ein einfacher Mensch zum Meeresgrund hinabsteigen? Zu Ternatz, dem mächtigen Meergeis. Verzeih, Vater, wenn ich dir das erste Mal in meinem Leben widerspreche. Aber wollen wir verhungern, ohne uns zu wehren? Ich werde es tun. Und ich werde es schaffen. Und Asmun schnürte sein Bündel und rüstete sich zur Reise. Wir wollen dir Lebewohl sagen, tapferer Asmun. Hier, nimm die Perlen, das Wertvollste, was ich besitze. Vielleicht können sie dir von Nutzen sein. Und von mir das Messer. Ich habe es frisch geschliffen. Meine Frau schickt dir diese Flöte. Du kannst darauf die schönsten Melodien spielen, wenn es dir auf deiner Fahrt einmal langweilig wird. Und von mir, mein Sohn, erhältst du diesen Beutel mit Amurerde. Sie soll dir die Kraft der Heimat verleihen, dich vor Gefahren behüten und dich immer auf den rechten Weg bringen. Habt Dank, Nachbarn. Ich werde eure Geschenke in Ehren halten. Und nun, lebt wohl. Und Asmun wanderte viele, viele Wochen, litt Hunger und Durst, und seine Schuhe fielen ihm in Fetzen von den Füßen. Und endlich erblickte er in der Ferne das kleine Meer. Doch plötzlich hörte er ein Geräusch, und als er näher hinsah, gewahrte er eine Möwe. He, Schwester Weißschwanz! Was schläfst du mit offenen Augen? Bist du zu faul zum Fischen? Willst du mich verspotten, Fremdling? Siehst du nicht, dass ich die Flügel kaum zu heben vermag? Ich bin am Verhungern. Seit Monaten habe ich keine Fischgräte mehr zu Gesicht bekommen. Ternatz, der Treulose, ist wohl eingeschlafen und hat uns vergessen. So komm. Ich will meinen letzten Dorffisch mit dir teilen. Hab Dank. Zum Dank. Hör, Jüngling mein, will ich dir immer zu Diensten sein. Schon gut, Weißschwanz. Doch sage mir, wo finde ich Ternatz? Ich will ihn wecken, damit Menschen und Tiere nicht Hungers sterben. Komm, o Jüngling, folge mir. Den Weg zu Ternatz zeig ich dir. Und Asmun wanderte von der Möwe begleitet weiter viele, viele Wochen, mit Hunger und Durst, und seine Kleider fielen ihm in Fetzen vom Körper. Und endlich erblickte er in der Ferne das große Meer. Am Strand tummelten sich vier junge Burschen, und im Wasser lagen vier Boote. Geh leise näher, mein Freund. Versteck dich hinter dem großen Stein. Pass genau auf alles auf. Und komm sofort hervor, wenn ich dich rufe. Und Asmun tat, wie ihm geheißen. Als die Dämmerung hereinbrach, flog die Möwe dicht an seinem Kopf vorbei und zischte: Komm, folge mir, doch zeige keine Furcht. Sonst ist's um dich geschehen. Und Asmun lief hinter der Möwe her, dem Wasser zu. Die Burschen stiegen in ihre Boote und stießen vom Land ab. Die Möwe schlug mit den Flügeln und Asmun sprang mit einem gewaltigen Satz in das letzte Boot.
Was war das? Burschen und Boote vor ihm waren verschwunden. Nur Delfine schwammen im Meer und pflügten mit hochgestellten Rückenflossen die Wellen. Und da bewegte sich auch unter Asmun das Boot. Das raue Holz veränderte sich. Es wurde glatt und glitschig. Asmun sah sich um. Er saß nicht mehr im Boot, sondern auf dem Rücken eines Delfins. Da verstand er, dass sich die Burschen mit ihren Booten in Delfine verwandelt hatten, und Grauen verzerrte seine Züge. Halb besinnungslos vor Angst rutschte er vom Rücken des Fisches ins Meer. An der Rückenflosse halte ich fest, Asmun. Furcht darf nicht haben, wer Gutes will tun. Und Asmun nahm seinen ganzen Mut und seine ganze Kraft zusammen und kletterte wieder auf den Rücken des Delfins. Endlich, nach schier endloser Fahrt, schwammen die Delfine auf eine Insel zu, rollten sich im Sand und verwandelten sich wieder in junge Burschen. Drohend kamen sie auf Asmun zu. Wer bist du, Mensch? Was willst du in Ternats Reich? Er ist uns gefolgt. Er kennt unser Geheimnis. Tötet ihn drum! Und damit stürzten sich die Burschen mit gezückten Schwertern auf Asmun. Doch wie der Blitz stieß die Möwe herab und zwickte, biss und kratzte die Burschen so arg, dass diese geschwind von Asmun abließen. Dann flog die Möwe kreischend davon. Und Asmun lief und lief, bis er an ein liebliches Tal kam. Hier blühten bunte Blumen, sangen prächtige Vögel und wunderschöne Mädchen wiegten sich im Reigen. Schöner Jüngling, wohin so eilig des Wegs? Zum Gruß, ihr Schönen. Ich suche Ternats, den Herrn des Meeres. Du darfst hier nicht weitergehen. Ternats schläft. Und wir hüten seinen Schlaf. Lasst mich vorbei, ihr Mädchen. Ich habe keine Zeit zu verlieren. Lasst mich durch. Und ich verspreche euch, auf dem Rückweg will ich mit euch tanzen, dass ihr mit mir zufrieden seid. Wähle dir eine von uns als Frau und du wirst es gut haben. Wenn Ternats dich erblickt, bist du des Todes. Sind das schmucke Mädchen? Eines immer schöner als das andere. Es wäre gar nicht übel, eine von ihnen sofort zu nehmen. Und auch der Fischschwanz steht ihnen nicht schlecht. Asmun, Asmun, vergisst du so dein hungerndes Volk? Wer spricht zu mir? Ich, die Heimaterde, die dir dein Vater Pletun mitgab. Heimaterde, ich danke dir. Du hast mich im rechten Augenblick an meine Pflicht erinnert. Hier, ihr Mädchen, ist mein Brautgeschenk für euch. Und die sich am schönsten schmückt, die will ich zur Frau nehmen. Oh, die schönen Perlen! Derweil verließ Asmun leise die Mädchen, die ihn über ihrem Streit ganz vergessen hatten, und lief auf Ternats Palast zu. Wie schön ist es hier. Die glänzenden Fischschuppen an den Wänden und die bunten Muscheln auf dem Fußboden. Aber wo finde ich Ternats? Herr des Meeres, wache auf! Hier bin ich, Asmun vom Stamme der Nifjen, und bitte dich um Gehör! Niemand rührt sich. Nein, ich kann ihn so nicht aufwecken. Und tue ich es mit Gewalt, wird er mich töten. Asmun, denke an die Nifjen. Sollen sie verhungern, nur weil du um dein Leben bangst? Ich bin bei dir. Die Heimaterde beschützt dich. Stich Ternats vorsichtig mit deinem Messer und er wird erwachen. Oh, wer sticht mich? Haltet ein! Wer ist in mein Haus eingedrungen? Was soll das? Dort krabbelt etwas. Hey, du Wicht, was fällt dir ein, mich zu stechen? Das singt und klingt. Dabei bekomme ich Lust zu tanzen und zu singen. Komm her, du Menschlein, komm. Was treibt dich zu mir? Ich bin Asmun, vom Stamme der Nifjen am Amur. Die Nifjen kenne ich, sie sind ein fleißiges Volk. Aber sie wohnen gar weit von hier. Weshalb bist du in mein Wasserreich vorgedrungen? Wir Nifjen, o Herr des Meeres, wir leben von den Fischen, die uns der Amur bringt. Doch nun schwimmt schon seit langer Zeit kein einziger Fisch mehr den Fluss entlang. Vater Ternats, Mensch und Tier müssen elend verhungern, wenn du kein Einsehen hast. Oh,
Schicke uns Fische und wir werden dir ewig dankbar sein. Ich glaube, ich muss mich schämen, denn ich war so müde und wollte nur ein wenig ruhen. Doch spiel weiter, mein Sohn, damit ich nicht wieder einschlafe. Und nun pass auf! Forellen, Lachse, 1, 2, 3. Alle Fische schwimmt herbei. Alle Fische dick und rank schwimmet den Amur entlang. Denn ihr sollt den Menschen dienen. 1, 2, 3, schwimmt hin zu ihnen. 1, 2, 3, Vater, ich habe nichts anderes, womit ich dir für deine Güte danken könnte. Da, nimm die Flöte zum Geschenk. Oh, nun kann ich spielen und tanzen und lustig sein. Als Asmun sah, dass Ternaz keine Zeit mehr für ihn hatte, verließ er leise den Meerespalast. Doch wie sollte er nun wieder nach Hause gelangen? Da entdeckte Asmun einen Regenbogen. Das eine Ende stand auf der Insel und das andere auf dem festen Land. Schnell entschlossen kletterte der Jüngling den Regenbogen hinauf und rutschte auf der anderen Seite wieder hinunter. Und dann eilte er, so schnell ihn seine Füße trugen, seinem Heimatdorf zu. Lauft alle herbei! Er kommt! Und Asmun kommt! Da bin ich wieder, meine Brüder. Seid gegrüßt. Mein Sohn, dass ich diesen Glückstag noch erleben darf. Lasst uns ein großes Fest feiern. Asmun zu Ehren und dem Meergreis zu danken. Seitdem sind viele, viele Jahre ins Land gegangen. Und vieles haben die Menschen vergessen. Doch die Erinnerung an den tapferen Asmun lebt noch heute in ihren Herzen. Und wenn die Wellen des Meeres schäumend an die Uferfelsen schlagen und das Meer dazu singt und stöhnt, dann sagen die Menschen, das ist der Meergreis Ternaz, der in seinem Haus auf dem Meeresgrund auf Asmuns Flöte spielt, um nicht einzuschlafen.